Ja, hallo und herzlich willkommen zu diesem Video von mir. Mein Name ist Dr. Easy und in diesem Video möchte ich euch ein paar Tipps und Tricks zeigen, wie man mit einem Literaturverwaltungsprogramm wie Citavi im wissenschaftlichen Bereich am besten umgeht. Ich habe hier schon die Seite geöffnet, bin schon im Programm drinnen und möchte euch hier gleich einmal zeigen, wie viele Artikel und Bücher und überhaupt wie viele Quellen ich in diesem Citavi-Programm bereits angesammelt habe. Ihr seht hier diese Zahl 2661 da oben. Das heißt, so viele Literatureinträge habe ich im Laufe der paar Jahre, wo ich das jetzt verwende, zusammengesammelt. Und das ist, glaube ich, schon recht viel. Es geht schon bald an die 3000 hin. Und da ist vom Alter her alles Mögliche dabei, von Literatur aus Jahrzehnten schon entstanden, aber auch ganz aktuellste Literatur, auf die ich natürlich besonders Wert lege beim Schreiben von Papern und anderer Literatur. Aktuell, weil ich forsche ja im Bereich Ethik und Moralphilosophie, habe ich hier zwei Ordner angelegt. Das eine nennt sich Conscience, Gewissen und Reason, also Vernunft. Und das zweite ist Golden Rule und Gewissen. Und da habe ich zum Beispiel 106 Exemplare drinnen, die ich glaube, dass die relevant sind für mein Thema. Und beim anderen, beim Golden Rule und Conscience, sind es 21. Das heißt, hier sind etwas weniger, aber die sind schon besser aussortiert. Da sieht man schon, das wird am ehesten für ein Paper sein, weil beim Paper braucht man etwa so zwischen 10 und 20 Quelleneinträge, zumindest einmal für das Literature Review. Und das andere könnte durchaus auch von der Anzahl ein Literature Review als Paper selbst sein. Ja, und jetzt schauen wir hier mal, was bedeuten diese Einträge. Da diese Klammer heißt, dass da ein Anhang dabei ist. Und das ist meistens die PDF-Datei von dieser Quelle. Man sieht dann hier rechts auch, dass das hier abgebildet ist und kann dann da, wo Dateien steht, das noch einmal sich genauer anschauen. Da hat man eine Internetadresse, das ist oft der Internetlink zu dieser Quelle, und die obere sieht man hier schon, da steht PDF. Das ist unsere PDF-Datei. Und wenn wir jetzt diese PDF-Datei genauer uns anschauen, schauen wir da hier, dann sieht man, aha, das sind also einige Seiten, und wie viele Seiten das sind, das steht hier unten, das erfahrt ihr hier. Da bin ich jetzt zum Beispiel auf der Seite 8 von insgesamt 22 Seiten. Und wenn ich diese Datei herunterladen möchte und extern eben abspeichern oder so, dann kann ich also hier bei diesem Pfeil da auf Kopie entweder öffnen oder eben auf Speichern, Kopie speichern untergehen und kann es dann beliebig eben abspeichern. Dann im rechten Bereich hier gibt es dann auch noch Möglichkeiten, dass andere Anhänge dabei sind. Das heißt, dann wären hier nicht nur 2 Zeilen, sondern das kann da durchaus auch viel mehr sein, und hängt immer davon ab, was es dann ist. Da oben in dieser Zeile hier sieht man verschiedene Dinge. Das ist einmal die Übersicht über diese Literatur. Da sehe ich also oft das Cover selbst, aber nicht immer ist das Cover dabei, so wie in dem Fall. Dann ist es nur so eine Seite oder auch gar nichts. Dann da ist der Titel, also die Referenz mit den ganzen Angaben. Hier ist oft das Abstract, aber auch nur, wenn es reingeladen ist. Dann hier ist hier noch Inhaltsverzeichnis, Schlagwörter, Kategorien, Gruppen und Aufgaben. Beim Titel, wenn ich auf Titel gehe, dann steht zwar hier nur Titel, aber es ist viel mehr.
Der Titel ist da oben einmal enthalten. Es beginnt schon mit dem Dokumententyp. Man sieht hier, es ist eine Zeitschrift. Dann, wer ist der Autor? Und dann eben die anderen Einträge, die für diese Literatur relevant ist. Zum Beispiel welcher Jahrgang, welches Jahr, Heftnummer und so weiter. Wie die Zeitschrift heißt, auch ganz wichtig. Und ja, und da hier auch noch wichtig die TOI-Nummer, denn wenn ich das PDF hier nicht finde, dann muss ich ja das PDF woanders ausfindig machen und da brauche ich sehr häufig das DOI. Wie könnte ich es jetzt zum Beispiel machen, wenn ich hier das DOI nicht, also das PDF nicht habe von unserer Quelle und ich brauche es aber für meine Arbeit und habe hier nun die DOI-Nummer. Dann markiere ich die, gehe auf die rechte Maustaste auf Kopieren und kann dann zum Beispiel sagen, ich öffne dann eine neue Seite und suche zum Beispiel mit dieser DOI-Nummer bei der Universitätsbibliothek oder bei Semantic Scholar oder sonstige Möglichkeiten. Ich kann auch sagen, ich markiere diesen Titel und gehe hier Volltexte finden und dann sucht er speziell nach den Volltexten für diesen Titel in verschiedensten Bereichen. Und ja, und dann haben wir hier noch Inhalt, wenn wir da weiter schauen. Da ist oft das Abstract eben enthalten, aber eben nicht immer. Das hängt davon ab, ob man es selber reingeladen hat, ob es automatisch dabei ist und so weiter. Und dann gibt es noch hier Zusammenfassungsmöglichkeiten, Zitate und man kann auch hier noch Aufgaben festlegen. Das heißt, wenn ich weiß, es ist irgendwas zu tun, zum Beispiel zu diskutieren, entleihen, kaufen, lesen, prüfen und so weiter, dann kann ich das hier so wie in einem Terminkalender eintragen und planen. Vielleicht da oben links noch. Ich bin hier überhaupt im Literaturbereich jetzt. Wenn ich da weiterklicke auf Wissen, dann bin ich im Wissensbereich. Da geht es nämlich darum, dass hier, da geht es wirklich um den Inhalt. Da sind zum Beispiel einzelne inhaltliche Passagen von mir schon festgelegt worden von dieser Quelle und da sehe ich es dann eben genauer und kann sie auch erweitern und drucken, bearbeiten, was ich eben möchte. Und da links in dieser Spalte sieht man dann, welche Art von Wissensbeitrag das ist. Ist es ein Zitat oder ist es überhaupt ein Kommentar oder ist es quasi eine Art Zusammenfassung? Also da gibt es immer verschiedene Möglichkeiten. Der nächsten Spalte sieht man dann noch einmal die Aufgaben in einer schönen Übersicht und da ist im Angeklickt alle Aufgaben und dann kann man das hier in der Excel-Liste schön sehen. Welche Aufgabe wurde festgelegt, dann bis wann soll das erledigt werden, was für ein Arbeitsstand, Kurztitel, Standorte, Notiz und wann wurde es zugewiesen. Also sehr viele Möglichkeiten. Dann kann ich hier auch mit Projektaufgabe eine neue Aufgabe festlegen und ja, und habe dann hier immer die Möglichkeit, wenn ich fertig bin, hier noch verschiedene Ansichtsmöglichkeiten zu wählen, was jetzt quasi was das effektivere Arbeiten anbelangt und auch die bessere Übersicht. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen was gebracht. Vielleicht noch ein Tipp, wenn ich dann fertig bin mit meiner Liste und die so zusammengestellt habe für mein Projekt, dann geht es ja darum, dass ich das exportiere und dann kann ich also hier auf quasi auf Datei gehen und wenn ich hier die Literatur angeklickt habe, nehmen wir mal zum Beispiel das, ich gehe auf Datei, dann habe ich hier die Möglichkeiten, entweder diese
einzelne oder eine ganze Liste zu exportieren. Oder ich möchte importieren. Das heißt, ich kann auch aus anderen Tabellenprogrammen oder aus Textprogrammen oder Referenzprogrammen Werke importieren und muss nicht jedes einzelne irgendwie rüber kopieren oder sonst was. Das heißt, sehr praktisch. Und beim Exportieren natürlich auch. Ich kann ihm da verschiedene Varianten geben. Ähm, Wichtig ist auch, wenn ihr da was zugefügt habt oder was weg, es bleibt so gespeichert, auch wenn ihr jetzt direkt aussteigt, ohne es noch einmal auf Speichern zu gehen, dann findet ihr das automatisch gespeichert beim nächsten Mal wieder. Ja, in dem Sinn alles Gute und bis zum nächsten Mal, euer Dr. Easy.